Am Abend sammelten sich die Schüler um das Lagerfeuer und Carola erzählte ihre Abenteuer zwischen den Flammen. Heute Abend, meine Freunde, stehen Geistergeschichten auf dem Programm, kündigte Carola dramatisch an. Ich liebe deine Geschichten, Carola. Sie sind immer so spannend, sagte ein Schüler, 15 Jahre alt, fasziniert. Still und in Gedanken versunken, schwebte Carola über das Schuldach und betrachtete die funkelnde Stadt. Es gibt noch so viele Überraschungen zu entdecken, selbst für einen Geist wie mich, sagte Carola nachdenklich. Auf ihrem Streifzug entdeckte Carola den alten Speicher der Schule. Voller unerwarteter Schätze und Geheimnisse entdeckte sie mit Neugier. Ah, hier könnte ich meinen nächsten großen Streich planen. Was für versteckte Schätze bergen diese alten Kisten? Fragte Carola neugierig.